Da drüben sind welche. Bist du bereit? Hallo, wir sind von PISTV. Was ist für dich, Pirna? Zum Feiern reicht's. Lebenswert. Schön. Romantisch. Hey, hallo. Was ist Pirna für dich? Ich komme aus Dresden. Tja, Pirna ist schon irgendwie im Rhyme. Wow. Ist das widerlich. Schau mal. Wie ist das ekelhaft. Gib den Kollegen an Land Bescheid. Kollegen? Hier herrscht noch Ordnung und Sauberkeit. Diese Stadt ist zeitlos schön. Mirko? Komm, mach den Insel. Dann hast du Tanne Inge. Wir sind weltgewandt und tolerant. Wollen Sie nicht dabei sein? Wo bist du denn? Ist da eine Scheiße hier? Mensch, mach deine Scheißkamera aus. Das geht gleich viral. Das wird der Knaller hier. Ein buntert Blumenstrauß der Kulinarik. Ich höre nichts. Hallo? Fuck, dieser Empfang hier wieder. Breitbandausbau, Glasfaser und 5G gehören für uns zum guten Ton. Aber hallo, wo Pirna ist, ist vorn. Außer in Neuendorf vielleicht. Auch für die Jüngsten wird in Pirna so einiges geboten. Ernsthaft, Oma? Das ist doch scheiße hier. Selbst der städtische Slogan. Sandstein voller Leben lässt keine Zweifel offen. Sandstein voller Leben. So, ein Quark hier. Richt für den Arsch. Da müssen wir uns doch mal ehrlich machen. Denn eigentlich haben wir nicht, worauf wir stolz sein können. Keine Lebensqualität, keine Lebensfreude, nichts. Alles provinzielle Hinterwäldler. Ohne Worte. Eine Kutsche im Eis. Ein Makar-Mann. Ja, Francesco aus dem Hause Friedrich. Parken in Pirna? Nicht für Anfänger. Das machst du am besten gleich im Parkhaus. Und schön shoppen. Scheitert. Ich kauf online. Geil. Jetzt rafst du gar nicht mehr. Was sind wir denn nun eigentlich? Futter oder Schrott? Na klar. Logisch. Ich hatt's. In Pirna ist Sex. Nee perfekt, aber dafür immer leidenschaftlich. I'm the headline, the deadline. Big time. I'm a headtime, the rare kind. Big time. I'm a lippin', legend, lethal weapon, master, miner. Big time. Big time. Herzlichen Willkommen in Pirna. Entschuldigung, Entschuldigung, können wir eine Ausnahme machen?